Heeeey! 10 Jahre Superbude, sagt Georg! Superbude! Superbude! Klar, kenn ich! Liebe Superbude! Hey, liebe Superbude! Ich bin Alice! Yo! Liebe Superbude! Hey, Superbude! Liebe Superbude! Liebe Superbude! Superbude! Liebe Superbude, sagt Georg! Was wir dir schon immer mal sagen wollten! Es gibt so ein paar Dinge, die ich dir schon seit einiger Zeit sagen will! Was ich dir schon immer sagen wollte! Was ich dir schon immer mal sagen wollte! Was ich dir schon immer mal sagen wollte! Ähm, was ich dir schon immer sagen wollte! Ihr seid das Multi-Hitamin! Yo! We love you! Es ist wunderschön bei dir! Wenn ich nicht hier bin, bin ich in der Superbude! Du wirst einfach... Vielen Dank! In der Superbude! Spitzenmäßig! Happy Birthday to you! Vielen Dank! Happy Birthday! Dass ich jeden Tag hier fragte! To you! Juhu! Wärst du eine Frau? Ich finde, du hast den besten Musikgeschmack der Welt! Würde ich sehr gerne mit dir leisten! that's cool! To you! To you! To you! Ich weiß noch genau damals, wie wir uns das erste Mal getroffen haben. Derbsterladen. Macht weiter so. Ihr seid unschleifbar. Alles Gute zum Geburtstag. Mit den ganzen Schiffen hier. Auf die ersten Zehen. So eine ganz besondere Anziehung auf mich ausgebildet. Direkt an der Helde. Einfach sofort. Happy Birthday! Weil ich dich immer noch genauso liebe wie am ersten Tag. Ja, Party on, würde ich sagen, oder? Da müssen wir hin. Feiert schön. Trulau. Macht weiter so. Rock'n'Roll. I like. Allerdings scheint mir die Sanne brutal ins Gesicht. So, es läuft schon, ne? Ja. Ja. Ich drehe durch. Du bist einfach in Klasse zu Hause gefühlt. Tschau, tschau. Aha. PJ D Gurwaff. time cake. band2. Bis zum nächsten Mal.